Kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotto badet. Und Schuss! Und Schuss! Hast du das gesehen, Teddy? Aber wo bist du, mein kleiner Teddy? Ah, habe ich dich endlich gefunden. Du bist ja ganz schmutzig. Na komm, ich lass dir ein Bad ein. Bitte sehr, Teddy. Dein Bad ist fertig. Hab keine Angst. Du wirst wieder ganz sauber. Du bist ein toller Taucher, Teddy. Bravo, Teddy. Du bist ein Ass im Schwimmen. Ich will jetzt auch gern ein Bad nehmen. Mama, lässt du mir Wasser in die Badewanne? Ja, gleich. Wenn ich diese Arbeit fertig habe. Spiel so lange noch ein bisschen, Trotro. Mama braucht aber lange, um das fertig zu machen. Ich habe eine Idee. Während ich auf Mama warte, hole ich schon mal mein Gummientchen. Das soll dann im Badewasser schwimmen. Die gelbe Ente muss mit in die Wanne. Ich könnte ja auch gleich noch mein Segelboot holen. Das wird lustig, wenn mein kleines Segelboot auf dem Wasser schwimmt. In der Badewanne ist aber noch viel Platz für Spielsachen. Ich hole auch gleich noch meinen Ball. Ein bunter Ball, wie am Strand. Ich bringe auch noch meinen Eimer und meine Hake her. So, bitte. Jetzt fehlt nur noch meine rote Gießkanne. Ich hole sie sofort. Ich habe auch noch ganz viele Tiere gefunden, die in der Wanne spielen können. Was fehlt mir jetzt noch? Jetzt fehlst nur noch du, Teddy. Na, Trotro, möchtest du jetzt dein Bad nehmen? Ja, Mama, ich habe alles vorbereitet. Aber du hast ja gar keinen Platz mehr für das Wasser. Das macht nichts, Mama. Dann nehme ich eben ein Spielzeugbad. Du Schlingel. Lustig, nicht? Trotro, der kleine Gärtner. Was machst du denn da, Trotro? Die Lehrerin hat uns ein Tütchen Blumensamen zum Säen geschenkt. Dazu brauchst du einen Topf und Erde. Sehr gute Idee, Papa. Ich hol mir schnell alles aus dem Garten. Wenn man eine Blume wachsen lassen will, braucht man einen kleinen Blumentopf. Und Erde, aber nicht zu viel. Man tut die Samen in den Topf, dann drückt man sie fest. Dann bedeckt man sie, damit ihnen schon warm wird, so. Danach gießt man Wasser drauf. Puh, ist das schwer. Wer will Wasser? Gutes Wasser. Das war's. Jetzt werden die kleinen Samen schnell wachsen. Na
kommt. Schön wachsen, kleine Blumen. Ich sehe euch dabei zu. Nun seid doch nicht so schüchtern, ihr Kleinen. Wollt ihr nicht endlich mal wachsen? Nun beeilt euch doch. Papa, ich habe die drei kleinen Samen eingepflanzt, aber es passiert gar nichts. Sie wollen nicht wachsen. Das ist normal, Trotro. Ach ja, warum denn? Ich werde es dir erklären. Warte. Weißt du, wer das da auf dem Foto ist? Ein Freund von mir? Nein, Trotro, das bin ich, als ich noch klein war. Als du noch klein warst? Ich bin nicht immer so groß gewesen, wie ich es heute bin. Ach nein? Oh nein, man braucht viel Zeit, um zu wachsen. Genau wie die kleinen Samen, die du heute gesät hast. Hab etwas Geduld, Trotro. Aha, ich glaube, ich hab verstanden. Bis bald, kleine Samen. Ihr braucht Zeit, um groß zu werden. Trotro ist ganz lieb. Mama! Mama, kann ich dir bitte beim Heckeschneiden helfen? Aber die große Schere ist gefährlich für meinen Kleinen. Wie kann ich dir denn dann helfen? Du kannst mir schnell meinen Korb holen, damit ich die Zweige einsammeln kann. Schon unterwegs. Ich helfe wirklich sehr gern. Hier, Mama. Ich habe dir auch gleich deinen Sonnenhut mitgebracht. Du bist aber lieb, mein Trotro. Danke, du hast mir sehr geholfen. La, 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 la. Ich bin ein ganz lieber Trotro und ich helfe meiner Mutti ja so gern. Arme kleine Schnecke, hast ja so einen weiten Weg zum Salat. Ich helfe ihr. Bitte, du bist schon da. Ich bin ein lieber Trotro. Ich habe der kleinen Schnecke geholfen. Wem könnte ich denn noch helfen? Oh! Ich glaube, die kleine Blume braucht mich. Ich bin so lieb, dass ich sogar Blumen helfe, weil ich sie gieße. Danke für das schöne Blütenblatt, kleine Blume. Nana, soll ich dich anschubsen? Ja, gern. Danke, Trotro. Ich schaukle ganz hoch. Juhu! Au ja! Danke, Trotro. Dankeschön. Lieb sein lohnt sich. Man kriegt ein Küsschen. Oh? Oh, der Ball steckt fest. Kein Problem, da hast du deinen Ball, Lilly. Dankeschön. Bitte, Trotro, das hier ist für dich. Yum, yum, lecker. Schokolade schmeckt so gut. Wenn man anderen hilft, haben alle was davon. Ich werde immer ein lieber Trotro sein.
Trotro geht auf Schatzsuche. Und jetzt kommt die Rolle rückwärts. Ja! Hallo, Bobo. Dein Ball ist ja schön toll. Den habe ich zum Geburtstag gekriegt. Spielst du mit mir, Trotro? Oh ja, gerne. Da! Ach. Ja. Autsch! Oh. Du sollst den Ball ja auch nicht mit dem Kopf fangen, Trotro. Nein, ich soll den Ball mit dem Fuß treten. Hey, mein Ball! Wer den Ball fängt, hat gewonnen. Wo ist denn mein Ball hin? Ist der weg? Sehr weit weg kann er nicht sein. Ich habe eine Idee. Wir spielen Schatzsuche und der Schatz ist ein Ball. Verstehst du, Bobo? Wer ihn findet, der hat gewonnen. Du suchst da drüben im Gemüse und ich in den Blumenbeeten. Ist gut, Trotro. Hier ist er nicht. Nirgends zu sehen. Hey, was ist das? Trotro, guck mal. Hast du den Ball gefunden? Nein, aber das. Oh, eine riesengroße Schnecke. Oh, guck mal, Bobo, hier liegen Murmeln. Toll, da ist noch eine. Oh, Trotro, ich habe Erdbeeren gefunden. Die schmecken gut. Pflücken wir alle? Was funkelt denn da so? Oh, ein Glitzerarmband mit Perlen in allen Farben. Das schenke ich Nana. Guck mal, ich habe Steine mit kleinen Mustern drauf gefunden. Oh, das sind Scherben von alten Tellern. Legen wir unsere Schätze in den Eimer da. Oh, sieh mal, da ist dir dein Ball. Mein Ball. Der war ja gut versteckt. Das Schatzsuchen macht uns beiden riesigen Spaß. Trotros neues Angelspiel. Papa, schnell, Papa, komm doch, ich will mein neues Spielzeug ausprobieren. Na los, hol den Gartenschlauch, Trotro. Ja, gleich. Du kannst die Düse vorne aufdrehen. Der grüne, der weiße und hopp, der rote auch. Jetzt wird geangelt. Oh, daneben. Schon wieder nichts. Du böser roter Fisch. Ich versuch mal den grünen. Papa, Papa! Was ist denn los, Trotro? Die Fische. Die wollen sich nicht von mir fangen lassen. Hab doch ein wenig Geduld, Trotro. Du wirst es schon schaffen. So ist es gut. Genauso. Ja, ein Fisch! Oh, noch einer und diesmal ganz allein. Hey, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ich kann echt gut angeln. Gib her. Na, siehst du? Das ist meine Angel. Hey. Mann, bin ich dumm. Ich habe ja auch ein Angelspiel. Ich hol's gleich. Wollen wir wettangeln? Hm?
Meinetwegen, aber ich gewinne. Fertig? Und los geht's. Ein Fisch. Ein Entchen. Ein Fisch. Ein Entchen. Macht ihr beide ein Wettangeln? Ich möchte auch mit euch angeln spielen. Alle aufpassen! Oh! Deinetwegen habe ich die Ente verfehlt. Ich habe den roten Fisch. Das ist aber nicht fair. Hey, Lilly, nur ein Tier auf einmal, sonst hast du es zu leicht mit deinem Netz. Na gut, ich werf sie wieder rein und wir fangen ein neues Wettangeln an. Ist gut. Ja, ist gut. Trotro, Lilly, Bobo, wer will ein Marmeladenbrot? Oh! Im Planschbecken ist ja was los. Das sind meine Fische. Sie haben alle ihre Freunde zum Schwimmen eingeladen. Trotros Weihnachtsgeschenke. Geschenke, Geschenke, Geschenke! Oh, so viele Geschenke! Sind die alle für mich? Ja, Bücher, toll! Und hier? Was ist das? Ein Spiel für mich und meine Freunde! Oh, klasse und das Allergrößte! Oh, genau, was ich mir gewünscht habe. Ist der toll. Haha! Mein Rennwagen ist super schnell. Ja, sehr gut. Na, freust du dich? Ja! Darf ich auch mal mit deinem Rennwagen spielen? Nein, nein, nein. Erstmal ich. Ja, Spitze! Den muss ich Bobo zeigen. Hallo, Bobo. Ich bin's, Trotro. Was hast du bekommen? Was? Ich auch. Kommst du spielen? Bis gleich. Das ist Bobo. Yippie. Komm schnell. Oh, ich habe das Gleiche. Fahren wir ein Rennen? Ja, meiner hat gewonnen. Das ist nicht deiner, das ist meiner. Du, ich weiß, wie wir sie nicht mehr verwechseln. Und Teddy setzt sich an die Spitze des Rennens. Ja, ja, ja. Sieh mal, die großen Kartons sehen aus wie Segelschiffe. Ich bin Pirat Trotro, der Schrecken der Meere. Und ich bin Bobo, der Furchtbare. Ein großer Sturm peitscht das Meer. Oh. Die Kartons sind das Beste an den Geschenken. Trotros Geschenk für Nana. Brumm, brumm. Trotro, hier ist ein Brief für dich. Ein Brief? Für mich? Klasse, ein Brief für mich.
Wo ist er? Wo ist der Brief für mich? Da, auf dem Tisch, mein Trotro. Der ist ja groß. Oh, so eine schöne Karte. Schnell, Papa, was steht da drin? Trotro, du bist eingeladen, mit uns meinen Geburtstag zu feiern. Deine Nana. Oh ja, das ja, ist ja wunderbar, juhu. Trotro. Das ist eine Einladung von Nana. Toll, Mama. Nana hat mich zu ihrem Geburtstag eingeladen. Ja, das habe ich gehört, mein Kleiner. Schnell, ich brauche ein Geschenk. In der Kiste finde ich sicher ein schönes Geschenk. Das Auto? Nein. Ein Tuschkasten? Nein. Ein Eimerchen? Nein. Ah, das! Auch nicht. Das ist gut. Mein altes, schönes Kuscheltuch. Guck mal, Mama, ich habe mein Geburtstagsgeschenk für Nana gefunden. Trotro, du schenkst dir doch kein altes Kuscheltuch. Warum denn nicht? Es ist schön warm und kuschelig. Ja, mein Kleiner, aber Nana hat bestimmt ein eigenes Kuscheltuch. Warum bist du so traurig, mein Kleiner? Mama will nicht, dass ich Nana mein Kuscheltuch schenke. Da hat sie vielleicht nicht ganz unrecht. Weißt du, Trotro, die meisten Mädchen haben Blumen sehr gern. Du kannst dir doch eine hübsche Kette aus Blumen machen. Ich zeig dir, wie das geht. So, pass mal auf. Du pflückst viele Gänseblümchen mit einem schönen, langen Stiel. Danke, Trotro. Und nun knoten wir sie immer an ihren Stielen zusammen. So kriegen wir eine schöne, lange Kette. Na, bist du soweit? Kann ich so gehen, Mama? Oh, du siehst hervorragend aus, Trotro. Hier, das ist mein Geschenk für Nana. Danke, Mama. Ah, da ist Trotro. Hier, herzlichen Glückwunsch, Nana. Oh, danke. Und das hier habe ich für dich gemacht. Oh, ist das süß. Ich liebe Gänseblümchen. Ich freue mich sehr über dein Geschenk. Danke, Trotro. Oh. Komm, gehen wir spielen. Lilly ist auch schon da. Sie hat mir ein Küsschen gegeben. Na komm. Trotro ist schlecht gelaunt. Musst du mich schon wecken, du Vogel? Du bist gemein! Mama! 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 Guten Morgen, Trotro. Na, gut geschlafen? Wo ist Mama? Mama ist zur Arbeit gegangen. Zieh dich schnell an und komm frühstücken, Trotro. Teddy, wo bist du? Papa, Papa, Teddy ist verschwunden. Such unter deiner Decke. Warum hast du dich versteckt, du Böser? So, das ist die Strafe. Du blöde Socke. Machst du den Kakao auch wie Mama? Keine Sorge. Sie hat mir erklärt, wie man ihn macht. Trink mal, Trotro. Aua! Meine Tasse ist viel zu heiß. Du musst pusten, dann kühlt es ab. Nein, ich gehe lieber spielen, bis er kalt ist. Mein Turm! Papa! Papa! Er ist eingestürzt. Komm her, mein Kleiner. Weißt du, warum dein Turm eingestürzt ist? Weil er von einem ganz müden kleinen Eselchen gebaut wurde, das nicht lange genug geschlafen hat. Mhm.
Hörst du, Teddy? Der kleine Vogel singt aber schön. Die freche Socke passt ja gar nicht zu der anderen. Wo hast du dich versteckt, kleine Socke? Haha, da ist sie ja. Kuckuck, mein Papilein. Ich geh meinen Kakao trinken. Papas Kakao schmeckt ganz besonders gut, sogar wenn er kalt ist. Na, mein Trotro, bist du jetzt nicht mehr so schlecht gelaunt? Nein. Und gleich siehst du einen super klasse Turm, gebaut von einem Trotro, der ausgeschlafen hat. Trotro, der kleine Papa. Papa, Papa! Ich habe meine Stiefel ganz allein ausgezogen. Sehr gut, mein Kleiner. Bravo, Trotro. Und nun stell sie bitte noch in den Schrank. Ja, Papa. Papas große Stiefel, Mamas mittelgroße Stiefel und Trotros kleine Stiefel. Die von Papa sind wirklich sehr groß. Hopp, einfach reinsteigen. Holla, holla. Nur damit zu laufen ist nicht so einfach. Mit den Stiefeln habe ich Papas Füße. Hopp, hopp. Ich sehe alles undeutlich. Damit sehe ich von oben bis unten wie mein Papa aus. Guten Tag. Ich bin der Papa von Trotro. Oh? Guten Abend, Trotro. Also mal sehen, was gibt es Neues in der Zeitung? Papa spielen ist lustig. Guten Tag, guten Tag, liebe Frau Mama. Na sowas, wer kommt denn da in meine Küche? Ich bin es, der kleine Herr Papa. Guten Tag, lieber kleiner Herr Papa. Der kleine Herr Papa möchte gerne ein Marmeladenbrot essen, während er seine Zeitung liest. Mama! Oh. Ich bin Trotro und ich kuschle mit meinem lieben kleinen Teddy. Hier, mein kleiner Trotro, hast du ein köstliches Marmeladenbrot zum leckeren Kakao. Jam, jam! Trotro läuft das Wasser im Mund zusammen. Nein, ich bin Trotro! Und das ist mein Teddy! Ist ja gut. Du hast ja recht, Trotro. Ja, ich bin nämlich euer Trotro. Und das ist sehr gut so. Und das Marmeladenbrot da ist für mich. Trotro und das Zelt. Ich hab 'ne Idee. Das ist jetzt mein Zelt.
Trotros eigenes kleines Zelt. Ich ziehe sofort ein und Heidi bringe ich auch mit. La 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 la. Wir haben es gemütlich in unserem Zelt, nicht, Teddy? Super, klasse. Bist du da, Trotro? Ja, wie findest du mein Zelt, Lilly? Es ist sehr schön. Es muss Spaß machen, da drin zu spielen. Darf ich reinkommen? Oh, das geht nicht. Das Zelt ist viel zu klein für zwei. Ich meine für drei. Macht nichts. Ich suche mir ein eigenes Zelt. Ich habe ein großes Zelt gefunden. Hallo, Nachbar! Hallo, Nachbarin! Du hast ein schönes Zelt, Lilly, aber meins ist noch besser. Bei uns ist es zwar kleiner, aber gemütlich. Stimmt's, Teddy? Oh, Teddy, wo bist du? Mein schönes Zelt ist eingestürzt. Dann komm doch her an meins. Hier drin ist viel mehr Platz. Ich hab ne Idee. Komm mal her, hilf mir mal. Gerne. Siehst du, Lilly? So ist unser Zelt noch viel schöner. Bravo, Trotro. Guck mal. Wir haben sogar einen Eingang. Oh. Teddy kommt auch zu uns. Das ist das schöne Zelt von uns allen dreien. Schläft noch. Mach nicht so viel Lärm, Trotro. Oh. Gut, also, jetzt spielst du etwas ganz Leises in deinem Zimmer, ja? Ja, Papa. Etwas Leises. Keine Trommel, kein Fußball, Rollschuhe auch nicht. Alles, was Spaß macht, macht Lärm. Ah! Das ist ein leises Spiel. Tschu, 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 der kleine Zug. Tschu, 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 ah. Oh. Trotro, du weißt doch, dass Mama heute mal ausschlafen will. Ist das zu laut? Ja. Oh. Ah. Im Schritt, im Trab, Galopp, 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 hier. Trotro. Hat das auch Lärm gemacht? Und wie? Alles, was Spaß macht, macht Lärm. Ich kann hier schlafen spielen. Das ist leise. Aber langweilig. Das macht keinen Lärm.
Ich bin ein Monster! Ah! Oh, hast du mich erschreckt, Trotro? Psst, Papa, ganz leise, sonst weckst du noch Mama auf. Trotros neuer Schulranzen. Mein Ranzen ist klasse. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lilly! Nana! Seht mal, ich habe einen neuen Ranzen, wie die großen. Oh ja, der ist aber sehr schön. Willst du mitspielen? Wir machen einen Springwettbewerb. Lilly hat 8 geschafft und ich 6. Du hast verloren. Aber nein, das war doch nur mein Ranzen. Kommt, wir spielen im Sandkasten. Das ist ein großer Berg. Und da drauf steht die Burg. Schön. Oh, toll. Trotro, hol mal den Stern, damit schmücken wir den Turm. Ach, Trotro. Das habe ich nicht mit Absicht gemacht. Warum passt du denn nicht auf mit deinem Ranzen? Ist ja nicht so schlimm. Gehen wir auf die Rutsche. Oh. Juhu! Juhu! Trotro, du kletterst wie eine Schnecke. Das kommt, weil er auch ein Häuschen auf den Rücken trägt. Ein Ranzen wie die Großen. Hoppla. Und jetzt liegst du da wie eine Schildkröte. Helft mir mal, ich komm nicht hoch. Das war wieder der Ranzen. Aber Trotro, nimm ihn doch beim Spielen ab. Nein, ich will meinen Ranzen nicht abnehmen. Nana, darf ich mich neben dich setzen? Oh nein, Trotro, hier ist nicht genug Platz für dich und deinen Ranzen wie von den Großen. Spielen wir Küsschen, Kater. Klapp, du musst uns fangen. Komm schnell, Nana. Versteck dich, Trotro, und gib dir ein Küsschen. Huhu, hier sind wir, Trotro. Du fängst uns nicht, du fängst uns nicht. Genau, du fängst. Mein neuer Ranzen ist zwar toll, aber er stört beim Spielen. Achtung! Hier kommt der schnelle Küsschenkater! Trotro liest vor. Und nun, meine verehrten Damen und Herren, sehen Sie den unglaublichen Teddy. Er wird Ihnen eine Riesenvorführung auf dem Trampolin zeigen. Doing, doing, doing. Bravo, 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 Teddy. Jetzt wird aber geschlafen, Trotro. Noch nicht, Mama. Erst lese ich Teddy noch eine Geschichte vor. Ja, ist gut, Trotro. Teddy will nämlich nicht einschlafen, wenn man ihm keine Geschichte vorliest. Du kannst lesen, Trotro? Natürlich kann ich das. Hä? Stimmt's, Teddy, ich kann gut lesen. Zum Vorlesen, da muss man eine ganz tiefe Stimme machen.
In der Steppe, ganz tief, im fernen Afrika. Ich kann die Wörter zwar nicht richtig lesen, aber die Geschichten kann ich schon auswendig. Ich weiß genau, was alles drin vorkommt. In der Steppe, ganz tief im fernen Afrika, traf ein Zebra eine Giraffe. So, bitte. Die Geschichte ist zu Ende. Schläfst du noch nicht, Teddy? Dann hat dir die Geschichte sicher gefallen. Ich hab dir doch gesagt, dass du jetzt schlafen sollst, Trotro. Soll ich dir jetzt eine Gute-Nacht-Geschichte vorlesen? Aber bitte nicht die da. Die haben wir schon gelesen. Es war einmal vor langer Zeit, als es noch Feen und Zauberer gab. Wenn Teddy eingeschlafen ist, heißt das, ihm gefällt die Geschichte nicht. Du liest sie eben nicht so gut wie ich vor, Mama. Ja, das stimmt. Du kannst sehr gut vorlesen, mein Kleiner. Gute Nacht, Trotro. Gute Nacht, Teddy. Trotro, das kleine Monster. Buh, buh, ich bin ein kleines Monster. Buh! Vor dir steht das stärkste Monster der Welt. Ich habe eine Idee. Und fertig! Ist das eine tolle Sandburg? Rara! Du hast mich erschreckt, Trotro! Haha! Ich bin das kleine Monster! Und du hast meine Burg kaputt gemacht. Du bist gemein! Natürlich! Ich bin ja auch ein ganz böses kleines Monster! Ich bin das böseste kleine Monster der Welt. Ich kenne ein böses kleines Monster, das keinen Kuchen bekommt, weil seine Mama keine Eier mehr hat. Aber kleine Monster essen nun mal keinen Kuchen. Boom! Was war das? Ich bin es, das kleine Monster. Oh, na warte, wenn ich dich erst fange, kleines Monster. Ein kleines Monster zu sein macht Spaß. Alle haben Angst vor mir. Gra, gra. Buh, ha, ha. Na und wem macht das kleine Monster jetzt Angst? Trotro, wovor hast du solche Angst? Da, im Garten habe ich eine ganz dicke Spinne gesehen. Mein kleiner Trotro, hab keine Angst. Kleine Krabbeltiere fressen doch keine kleinen Monster. Ach, weißt du, ich will gar kein kleines Monster mehr sein. Dann kann ich wenigstens leckeren Kuchen essen. Trotro, du bist mir vielleicht einer. So was.
Trotro sucht seinen Teddy. Ich hab Teddy verloren. Wo ist er nur? Ah! Vielleicht in den Büschen. Teddy, wo bist du? Wo versteckst du dich? Wo kann Teddy denn nur sein? Wo denn? Mama, ich hab Teddy verloren. Er ist verschwunden. Hast du denn auch überall im Haus gesucht? Ja, hab ich. Dann such auch mal dort, wo du noch nicht gesucht hast, Trotro. Gute Idee. Vielleicht hat Teddy sich ja in Papas Sessel versteckt, um mich reinzulegen. Also hier ist Teddy nicht. Ah! Vielleicht badet er. Hier ist Teddy leider auch nicht. Vielleicht hat Teddy Hunger. Was suchst du denn im Kühlschrank, Trotro? Was wohl? Ich suche Teddy. Aber da drin kann er doch nicht sein. Und jetzt mach schnell die Tür zu. Aber wo ist er denn dann? Oh weia, Teddy ist weg. Für immer. Teddy wird schon irgendwo sein. Du musst nur nachdenken. Hier, trink deine Milch. Die wird dir sicher gut tun. Ha. Mama, welchen Tag haben wir heute? Sonntag, Trotro. Warum? Ah! Ja, juhu, ich habe ihn gefunden. Ja, yippie, ja, juhu, ja, endlich, ja, Teddy, ja. Teddy ist wieder da. Ja, juhu, yippie. Wo hat er denn nur gesteckt? Na, Teddy lag natürlich in deinem Bett, Mama. Wo sonst? Das ist doch kein Geheimnis mehr, dass Teddy jeden Sonntagmorgen am allerliebsten mit Mama und Papa im Bett frühstückt. Ach ja, richtig. Mein kleiner Teddy, ich hab dich wieder. Trotro baut ein Haus. Heute mache ich mich besonders schön, weil Nana gleich zum Spielen zu mir kommt. Trotro? Ah. Nana ist jetzt da. Hallo, Nana. Hallo, Trotro. La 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 la. Willst du mein Spielzeug sehen? La la la. Hier, sieh mal, meine Trompete. Und das hier, das ist mein Ball. Und das hier ist meine Tigermaske. Ich mag viel lieber mein eigenes Spielzeug. Und hopp. Ich baue ein super-duper Schloss. Das wird Nana sicher gefallen. Soll ich dir ein tolles Schloss bauen, Nana? Ja, wenn du magst. Hopp! Wir spielen, dass das unser Schloss ist, ja? Jetzt muss ich nur noch ein Dach drauf machen. Mhm.
Güte, du bist aber ungeschickt. Ich gehe. Na, wenn's so ist, dann baue ich eben ein Häuschen für mich ganz allein. Ich habe meinen Rucksack vergessen. Wo bist du, Trotro? Was für ein hübsches kleines Haus. Gefällt es dir? Ja, sehr. Darf ich reinkommen? Wenn du möchtest. Willkommen in unserem Häuschen. Da hast du uns ein schönes Haus gebaut, Trotro.